Grüß Gott und hocht zu! Hallo! Ich bin alle Stürmer, die es je gegeben hat. Ich bin alle goldenen Schuhe, die man der ÖFB aufblasen kann. Ich bin du, der kleine Iwer. Ich bin Hans Krankel und ich liebe mich. Für alle, die ihre große Karriere schon hinter sich haben. Hallo, Europas Null von Orange. Ich bin das Hüttl. Ihr seid das Dorf. Hüttl.